Willkommen in Meteora. Hier erheben sich uralte Klöster über den Wolken, balanciert auf gewaltigen Steinsäulen. Der morgendliche Nebel verleiht ihnen eine magische, fast andere weltliche Ausstrahlung. Stell dir vor, hier oben zu leben, so nah am Himmel. Lasst uns unsere ersten Schritte zu einem der uralten Klöster von Meteora machen. Diese steinernen Pfade wurden seit Jahrhunderten von Mönchen und Pilgern begangen. Jeder Schritt trägt Geschichten von Hingabe und Staunen in sich. Die Reise hat gerade erst begonnen. Wir steigen die uralten Stufen hinauf, die vor Jahrhunderten sorgfältig in den Fels gehauen wurden. Stell dir die Hände vor, die diese Steine geformt haben, geführt von Glauben und Entschlossenheit. Mit jedem Schritt kommen wir dem Herzen von Meteoras heiligem Erbe näher. Diese Steine haben Jahrhunderte voller Gebete, Hoffnungen und Träume erlebt. Ihre uralte Wärme zu spüren, verbindet uns mit all den Seelen, die vor uns kamen. Meteora ist nicht nur ein Ort, es ist eine lebendige Erinnerung. Wenn man hier steht, kann man fast das Flüstern der Zeit hören. Dieses Tor hat seit Hunderten von Jahren Suchende, Träumer und Gläubige empfangen. Jetzt öffnet es sich für uns und lädt uns ein, Meteoras zeitlosen Geist zu betreten. Wenn wir diese uralte Tür öffnen, treten wir ein in eine Welt, die von Glauben, Einsamkeit und zeitloser Hingabe geprägt ist. Drinnen erzählt jeder Stein, jeder Schatten seine eigene Geschichte. Wir betreten einen Ort der Stille und des Friedens. In den geschützten Höfen von Meteora blühen nicht nur Blumen, hier blüht auch die Seele, getragen von Jahrhunderten der Besinnung und des Gebets. Jeder Schritt durch diese stillen Höfe erzählt von Leben und Glauben. Zwischen alten Mauern, blühenden Gärten und verwitterten Steinen flüstert die Vergangenheit, leise, aber voller Kraft. Diese Glocke hat Generationen zum Gebet gerufen. Ihr Klang, getragen vom Wind, vereinte einst Stimmen und Herzen. Ein Echo der Spiritualität, das bis heute nachklingt. Ein Licht in der Dunkelheit, eine stille Botschaft der Hoffnung. Seit Jahrhunderten entzünden Pilger hier Kerzen, ein flüsterndes Gebet, das durch Zeit und Raum getragen wird. In diesen stillen Gravuren liegen Gebete aus längst vergangenen Zeiten. Jede Linie, jede Berührung erinnert an den Glauben und die Hoffnung jener, die hier vor Jahrhunderten Zuflucht suchten. Jeder Schritt in diese kleine Kapelle ist wie ein Schritt in eine andere Welt. Hier scheint die Zeit zu schweigen. Und das Flüstern vergangener Gebete füllt die Luft. Manche Bilder sprechen ohne Worte. Die Zeit hat ihre Farben verblassen lassen, doch ihre Botschaft leuchtet hell. Glaube, Hoffnung und die Kraft des Geistes. In der Stille finden wir uns selbst. Hier,
wo die Mauern Geschichten der Sehnsucht und der Zuversicht bewahren, ist jedes Flüstern ein Gebet an die Ewigkeit. Manchmal sind es die stillen Momente, die am tiefsten berühren. Hier auf dieser alten Bank spürt man, wie Vergangenheit und Gegenwart in sanftem Einklang verschmelzen. Hier am Rand der Welt weitet sich der Blick und das Herz. In Meteora spüren wir, wie die Größe der Natur und die Sehnsucht der Seele eins werden. Jeder Schritt zurück trägt den Zauber dieses Ortes in sich. Wenn das Licht weicht und die Schatten länger werden, beginnt die Stille neu zu sprechen. Hier bewahren uralte Steine Erinnerungen an unzählige Leben und Gebete. Eine Berührung und wir werden Teil dieser großen, stillen Geschichte. Manche Orte verlassen wir nie wirklich. Sie bleiben in uns, als Licht, als Atemzug, als stiller Begleiter auf unseren Wegen. Vor über 60 Millionen Jahren, als das Meer sich zurückzog, blieben diese steinernen Säulen zurück, geformt von Wind und Wasser, geboren aus der Ewigkeit. Im 9. Jahrhundert suchten erste Einsiedler hier Zuflucht. In den Höhlen hoch über der Erde fanden sie, was sie suchten: Stille, Einsamkeit und Nähe zu Gott. Mit bloßen Händen, Seilen und einfachen Werkzeugen schufen sie Wunderwerke. Jedes Kloster ein Bekenntnis zur Kraft des Glaubens, gebaut gegen alle Widrigkeiten. Das Leben hier oben war einfach und hart. Wasser aus eigenen Brunnen, Nahrung aus kleinen Gärten, getragen von Gebet, Arbeit und Gemeinschaft. Seilwinden waren die einzige Verbindung zur Welt. Menschen und Vorräte schwebten in einfachen Netzen hinauf. Ein Leben zwischen Himmel und Erde. Im 14. Jahrhundert schlossen sich die Einsiedler zur ersten Gemeinschaft zusammen. Gemeinsam bauten sie die ersten Klöster, Zufluchtsorte in einer unruhigen Welt. Der Name Meteora bedeutet in der Luft schwebend. Er beschreibt nicht nur die Felsen, sondern auch den Glauben, der hier geboren wurde. Das Kloster Megalometero wurde zum Herzstück von Meteora. Gegründet von Athanasios dem Meteoriten, thront es über allem, Symbol des Glaubens und der Ausdauer. Kriege, Umbrüche, Zeitläufe, Meteora hat alles überdauert. Ein stiller Zeuge der Geschichte, der seinen Glauben nie verlor. Noch vor Sonnenaufgang erfüllt das erste Gebet die Höfe. In der Stille wird die Welt neu geboren, Wort für Wort, Licht für Licht.
Das Leben der Mönche ist geprägt von Einfachheit. Wenige Dinge und doch die ganze Welt. Gebet, Arbeit, Demut. Mit jedem Schlag der Glocke wird die Seele gerufen. Ein Klang, der Himmel und Erde verbindet und Herzschläge zu Gebeten werden lässt. Versteckte Pfade verbinden die Klöster, geheime Wege, auf denen Mönche in Stille wandelten, Brücken zwischen Himmel, Erde und Seele. In flackerndem Licht erscheinen die Heiligen lebendig. Ihre Blicke erzählen Geschichten von Trost, Mut und dem unendlichen Flüstern des Glaubens. In der Stille lebt Meteora weiter. Hier spricht nicht die Stimme, sondern der Wind, das Licht, der Stein. Seit 1988 gehört Meteora zum UNESCO-Weltkulturerbe. Als Ort, der Geschichte, Natur und Glauben einzigartig vereint. Auf uralten Pfaden nähern sich die Besucher der Stille. Ein letzter Schritt, und vor ihnen breitet sich das Wunder von Meteora aus. Zeitlos, majestätisch, unvergessen. Meteora ist ein Schatz der Natur und des Glaubens. Wege wurden geschaffen, um die Schönheit zu bewahren, für die, die kommen und die, die nach uns träumen werden. Auch heute erfüllen Mönche und Nonnen die Klöster mit Leben, in Stille, im Gebet und in der stillen Pflege eines Erbes, das über die Jahrhunderte hinweg atmet. Zwischen Himmel und Erde ruft Meteora uns, leise, kraftvoll, unvergänglich. Ein Ort, der nicht vergeht, sondern bleibt, tief in Herz und Seele. Versteckt in den Felsen lebten einst Einsiedler, fern der Welt, nahe dem Himmel. Ihre Spuren sind fast verweht, und doch erzählen sie von unendlicher Sehnsucht. In den Steinen sind Geschichten verborgen, von Wundern, Prüfungen, Glauben, der Berge versetzen konnte. Wer genau hinsieht, hört ihre Stimmen im Wind. Manche Wege öffnen sich nur, wenn wir langsam genug gehen, wenn die Augen still werden
und das Herz beginnt zu sehen. Alte Quellen bewahren, was Worte vergessen. Zwischen Brunnen und Stein wächst das, was trägt, leise, verborgen, unvergänglich. Manche Zeichen wachsen still in die Zeit hinein. Sie erinnern nicht laut, sie flüstern. Und wer lauscht, hört die Ewigkeit atmen. Manchmal ist Schweigen lauter als jedes Wort. Und in der goldenen Stunde trägt der Wind alles davon, was nicht bleiben muss. Manchmal liegt der Abschied nicht im Gehen, sondern im Bleiben, in dem, was das Licht in uns zurücklässt, lange nachdem der Tag gegangen ist. Manchmal kehren wir heim, ohne zu wissen, wohin wir gehen. Nur das Echo der Stille begleitet uns und ein Licht, das in uns bleibt. Wenn die Nacht sich über Meteora legt, atmen Felsen und Himmel im selben Rhythmus. Und in der Weite der Sterne erinnert sich die Seele an ihre eigene Unendlichkeit. In der Nacht wird Meteora zu Inseln aus Licht im endlosen Ozean der Sterne. Und irgendwo dazwischen schweigt die Ewigkeit. Bevor der Tag erwacht, ruht ein stilles Versprechen über der Erde. Und wer ihn atmet, trägt einen Teil des Morgens für immer in sich. Vor 60 Millionen Jahren war dieses Land ein Meer. Wind, Wasser und Zeit formten, was blieb, steinerne Säulen, geboren aus Geduld, aus Kraft und aus dem Atem der Erde selbst. Wer hier war, geht nicht fort. Ein Teil bleibt in den Steinen, im Licht, in der stillen Erinnerung an das, was größer ist als wir. Und vielleicht tragen wir von hier nichts anderes mit, als das stille Wissen, dass Schönheit bleibt und wir selbst Teil davon sind.